Willkommen zu Zusammen im Zentrum auf der Plattform J. Mein heutiger Gast verkörpert Erfolgsgeschichte. Die geht folgendermaßen: Er hat ein Inserat gelesen, eine Firma zu verkaufen. Er hat sich gemeldet, hat sie gekauft. Jetzt hat er sie weiterverkauft, ist aber immer noch operativ Chef dort. Aber ich kann sagen, in 20 Jahren so die richtige, blöd gesagt, würde ich sagen, herzlich willkommen, Daniel Wyss. Eine Tellerwäscherkarriere ist es nicht, aber gleich eine fulminante Karriere. Aber Joe Metto, Ja. darf ich da sein? Ja, das sage ich dir dann noch. Ist gut. Ja. Lieber, weil Daniel Gut, ist ja also, gut, da, ja. Genau, dann. Ja. Ja, nein, nicht Tellerwäscher, das ist so ein bisschen ein Image, aber nein, es ist einfach gut gelaufen. Ich habe nie etwas so angestrebt. Aber doch. Stromer gelernt, denkt ein bisschen Stromer. Dann kommt es anders, ja. Aber reden wir ein bisschen von dieser Zeit. Also, du hast Stromer gelernt, wie du es gesagt hast, und bist dann mal umgestiegen, wie dann viele umgestiegen sind, die IT-Branche. Sehr, das war quasi so Goldgräberstimmung gewesen. Du bist auch viel Zürich, Ausland gearbeitet, also hast einen Zeck müssen. Also wie ist das genau? Wie ist der Sprung schon mal vom Stromer zur IT gegangen? Ich habe grundsätzlich Stromer gelernt, weil ich ja schon als Kind habe ich überall da in die Steckdose gereckt und die Steckdose auseinandergenommen. Das hat mich spannend gedünkt. Dann habe ich Stromer gelernt und ich dachte, das ist das Richtige. Und dann habe ich gemerkt, das hat da mit so dicken Kabel und dann Staub und Dreck und so. Dann habe ich das halt gleich, ja, fertig gemacht, bin Stromer geworden, abgeschlossen. Aber ich gemerkt, ich muss etwas Feineres haben. Und dann bin ich zuerst in die Telekommunikation, da waren die Telefönler gewesen, da die, die Telefon angeschlossen haben und ISDN und so Zeug. Also noch zur PTT-Zeit, oder schon PTT, Swisscom? und dann ist der Swisscom geworden, genau. Ja, das ist ein paar Jahre her, ja. Etwa 5